Liebes Prinzenpaar, Rebecca, nun trägst du die Krone als sechste Schnäbbeltante. Warst lange traurig, weil du sie noch nicht hattest. Nun hast du es geschafft, trägst Krone und T-Shirt in voller Pracht. Jetzt sind wir ein Kreis der und die Prinzessin und werden unsere Zeiten nicht vergessen. Wir freuen uns für dich und feiern kräftig mit. Auch Jo, du sollst was haben. Wir Schnäbbeltanten gehen dir an den Kragen. Eine Tapferkeitsmedaille haben wir dir mitgebracht. Die sollst du tragen mit bedacht. Wir wünschen euch eine tolle Zeit. Seid zu allen Feiern bereit. Ein dreifach kräftiges Rumsgedie. Hello! Und Diene. Hello! Rebeckum. Hello! Dankeschön. Dankeschön.